Aber das sind die Grenzmanöver. Damit wird einmal bewiesen, mit wie viel Technik, mit wie viel Akribie die Aerodynamik berechnet wurde, dass mit diesem Luftfahrzeug Wahnsinnsgerät derartige Flugwagen erreicht werden können. Hat natürlich auch etwas Fantastisches. Denn in diesem Rahmen wissen die Piloten auch, dass in haarigen und Spitzensituationen sie in der Lage sind, noch Reserven zu haben in ihrer Manövrierfähigkeit. This is one of the things that makes Airbus aircraft so special and so efficient in passenger and freight service. The control systems, the computer control systems, are so incredibly accurate that our two pilots today, they're both experimental test pilots, Peter Chandler and Wolfgang Absmeyer. Ich kann nur noch mal wiederholen. Sie werden nie wieder einen Flughafen oder Flugplatz, es sei denn, es ist auf einer Airshow, derartige Schräglagen, wie man einfach so sagt, Neigungswinkel dieses Flugzeugs sehen, wie jetzt und hier. One of the most important things about this aircraft, aside from the fact that you can operate from surprisingly small airports for such an enormous aeroplane, one of the most important features is that it has the lowest fuel burn per seat of any long-haul wide-body jet. It burns less fuel for any passenger account than any other jet, and that's by about 20% less than its next nearest competitor. It really is a greener, cleaner flying machine. It really is. When you have 2,000 seats. A standing achievement. It has 800 seats. Bei dem Flugzeug Maximum is 800. und Sie hören so gut wie gar nichts. Gerade wenn das Flugzeug über Ihnen ist, können Sie die Triebwerke hören. Ansonsten We have to meet at 1 o'clock. ist wieder Ruhe. Die Wirbelschleppen, A380. Lärmschleppen, die Lärmteppiche, von denen man sprach, Only Bombay Airport can über 20 Kilometer sich hinzogen. Come on, Hyderabad Airport. No, Hyderabad Airport has the longest one. It's not about the longest. It's about Lärmteppich nur noch mal gerade 3 bis 5 Come on, that's the newest and the most green airport. You say you It can be can't powered by accommodate. 2 different engines, either Rolls-Royce Trent 900, the engine aligns GP720, Is it landing? 7200, both those engines in the 311 kilonewton class. Hey, hold this man About for 1 £90,000 second. My hand is thrust in failing. old money. Capable of carrying 310,000 litres of fuel. And what that means in terms of range, you're looking at 15,200 kilometre maximum range with a full load of passengers and cargo. Ja, jetzt noch einmal 10 Daten für das 53 Meter. Eine Höhe von 24 Meter. Eine Kabinenlänge alleine ist 49 Meter. Die Spannweite 79,80 Meter. Das maximale Startgewicht liegt bei 560 Tonnen. Und alleine der Treibstoff beträgt 310.000 Liter. Das sind Daten, die unvorstellbar sind, die man gar nicht so umsetzen kann. Vor allen Dingen, wenn man dieses Flugzeug so am Himmel erlebt. Die Rolls-Royce Trent-Motoren, jedes Triebwerk hat 311 Kilonewton Schub mit maximal Passagieren an Bord, eine Reichweite von 15.200 Kilometern. Well, ladies and gentlemen, building such a large aeroplane involves an enormous amount of risk, and it takes a tremendous amount of courage to stake the reputation and the future of your company on a single project, and that's what Airbus did. There are some very courageous and very visionary people at that company who saw the need for this aeroplane, that this aeroplane was going to sell, and sell it has. In fact, this week, here at ELA,
Emirates asked Airbus for another 32 A380s. Right here at this show. That's how good an aeroplane it is. No, a day later, well, there were certainly others coming too. Also 32 bei Emirates Airlines und noch einmal 30 von anderen Airlines, die inzwischen hier geordert wurden. Das ist eine enorme, nochmal Entschuldigung, eine enorme Kraftanstrengung. Und aber trotz allem, bei allen Hindernissen und Problemen, eine richtige Entscheidung, dass Airbus Industrie dieses Luftfahrzeug gebaut hat. Denn die Notwendigkeit, solche Luftfahrzeuge zu haben, die es möglich machen, über eine lange Strecke bei einem sehr, sehr geringen Spritverbrauch pro Person, pro Sitz an Bord, hat gezeigt, dass die Zukunft, ein zukunftsweisendes Konzept in dieser Art von Flugzeugen steckt. Als die nur nach dort geflogen ist, die auch die Flächen durchgebogen haben. Dann geht es das zu jetzt, wenn du dir jetzt die Flächen anguckst, hängen die ja so. Now, if you consider stehen die so. that the maximum landing weight of that aircraft is 386 tons. Its maximum takeoff weight, by the way, is incredibly 5